Das ist die schmalste Stelle der DDR. Hier rechts von dem Auto ist Westberliner Gebiet gewesen. Die Straße war DDR-Gebiet. Also wir sind hier in Klein-Glienicke und links war dann gleich schon wieder Westberlin hier im Wald. Genau 25 Meter breit, die schmalste Stelle der DDR. Hier auf dem Bild sieht man das nochmal. Rechts Hinterlandmauer und Grenzmauer, dann Westberlin in der Mitte die Straße und links gleich wieder Hinterlandsmauer und dann gleich wieder Westberlin. Ja, da ging die Grenze hoch. Und hier ist ein Wahnsinnsdurchgangsverkehr. Das ist genau die Stelle hier nochmal. Rechts war gleich die Grenzmauer. Hier das Tor zum Grenzabschnitt. Na gut.